Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Zwei-Kanal-Video. Ich bin jetzt gerade nicht live, aber es geht um einen Livestream, und zwar heute am Abend, 20:00, Samstagabend, Primetime, gibt es ein fettes Streaming-Projekt in Minecraft. Es gibt ein Minecraft-Projekt, und zwar mit dem Adi Totoro, mit dem Grisha Yeti, mit dem Sandronic, mit dem Nicola Probst und vielen anderen Schweizer Streamer. Ich wollte jetzt hier nicht alle aufzählen, sonst vergessen nicht die Hälfte. Aber auf jeden Fall machen wir ein Minecraft-Projekt heute am Abend, und zwar nicht nur heute am Abend, sondern noch morgen den ganzen Tag. Also ich streame heute am Abend 8:00 Open End und dann gehe ich pennen. Wahrscheinlich nicht on Stream, gehe ich pennen. Und dann wache ich auf und dann machen wir weitere 12 Stunden. Wahrscheinlich am 9 Uhr am Morgen bis am 9 Uhr am Abend oder 10 Uhr am Morgen bis 10 Uhr am Abend. Ich weiß noch nicht genau, wie wir es werden machen. Auf jeden Fall gibt es einen fetten Minecraft-Stream zusammen mit dem Adi Totoro. Der ist eigentlich die meiste Zeit, hat er gesehen, ist auch mit dabei. Und da haben wir eine witzige Zeit in Minecraft. Und zwar habe ich mir da schon eine Map rausgesucht, wo wir alle zusammen zocken. Oh mein Gott, Digga, wie macht der das? Wie schaltet der so schnell um? Ja, also auf jeden Fall ist es die Map da hier. Ja, das da hier ist die Map. Die habe ich zusammen mit meinem Livestream rausgesucht. Einmal sind wir am Streamen und dann habe ich die Map zusammen mit dem Livestream rausgesucht. Um das da hier geht's. Auf der Map werden wir heute am Abend 8 loslegen. Natürlich nicht im Creative Mode wie jetzt, sondern ganz normal Vanilla Minecraft. Alle zusammen loslegen und einfach ein bisschen Blödsinn machen, ein bisschen Witziges haben und vor allem ein kleines Dörfli aufbauen und so weiter und so fort. Das werden wir auf jeden Fall machen. Heute am Abend 20:00 bei Twitch. Milo Romani, Links ja auf jeden Fall unten in der Beschreibung. Könnt ihr gerade draufklicken, ein Follow da lassen. Ne, aber es wird auf jeden Fall sehr, sehr witzig. Heute am Abend eben fangen wir am 8 Uhr an und dann am nächsten Tag machen ich normalerweise einen 12-Stunden-Stream. Kann natürlich vielleicht irgendetwas dazwischen kommen, aber normalerweise mache ich das. Und bevor wir es vergessen, wollte ich noch die grosse Frage klären: Können Zuschauer mitmachen oder nicht? Also es geht darum, dass ich nicht will, dass irgendwelche Griefer hier drauf sind. Also Leute, die einfach draufkommen und die Map kaputt machen. Also wahrscheinlich kann der ein oder andere Zuschauer mitmachen. Das werden wir dann aber im Livestream noch klären. Also das klären wir dann im Livestream selber. Also wenn ihr wollt dabei seid, dann würde ich sagen, schaltet da auf jeden Fall auch ein und seid aktiv im Chat und so weiter und so fort. Dann bekommt ihr das auf jeden Fall auch mit, ob die Zuschauer mitmachen, wie, wo und was, wo ihr allenfalls dafür müsstet machen. Aber ja, es ist auf jeden Fall in erster Linie ein Projekt unter uns YouTuber sozusagen oder Streamer. Es soll witzig sein für euch, es soll lustige Unterhaltung sein für euch und da freue ich mich extrem drauf. Also es wird sicher witzige Momente geben, es wird sicher witzig sein und wir werden viel Blöds machen, oder Schwi? Oh, das sieht irgendwie ähnlich aus wie der Adi. Aber scheiß drauf. Aber auf jeden Fall, es wird sicher ein witziger Stream. Wir machen viel Blödsinn und so weiter. Ja, auf jeden Fall, es würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr heute am Abend würdet einschalten. twitch.tv/MiloRomani. Absolut beste Twitch-Channel in der Schweiz. Das erste Schweizer Minecraft-Projekt. Wir gehen rein in die Olga. Nein, ich würde mich freuen, wenn ihr würdet einschalten. Kuss. Und bis am 8. Damisier.